Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है कि ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। Im Heiligen Koran sagt Allah, La yukallifullahu nafsan illa wusaha. Das heißt, dass Allah keine Seele über ihr Vermögen hinaus belastet. Allah hat also sehr deutlich gemacht und gesagt, dass er kein Gebot und keinen Befehl gibt, welches die Menschen mit ihren Kräften nicht befolgen können, zu welchem sie keine Fähigkeiten besitzen, diese zu befolgen. Das heißt, wenn die Gebote von Allah kommen, dann sind es Gebote, die in der Kraft des Menschen liegen. Und deswegen ist es auch eine Pflicht der Menschheit, diesen Geboten Folge zu leisten. Ein wahrer gläubiger Mensch kann nicht die Ausrede hervorbringen, dass ein Gebot nicht in seiner Kraft liegt. Denn wenn er tatsächlich an Allah glaubt, dann muss er auch an diese Aussage Gottes glauben, dass alle seine Gebote in unserer Kraft und in unserer Fähigkeit liegen und wir mit allen unseren Fähigkeiten und Möglichkeiten versuchen müssen, diesen Geboten Folge zu leisten. Das ist die schöne Lehre des Islam, dass Allah uns nicht gesagt hat, dass ihr diese Gebote einhalten sollt mit einem höchsten Niveau, sonst werdet ihr bestraft werden, sondern Allah sagte vielmehr, dass jedes Gebot zu befolgen gemäß eurer Kraft eure Pflicht ist. Und wenn wir die Natur des Menschen beobachten und den Zustand der Menschen beobachten, dann sehen wir, dass jeder Mensch verschiedene Fähigkeiten und Möglichkeiten besitzt. Seine geistigen Voraussetzungen, seine körperlichen Voraussetzungen, sein Wissen und so weiter sind verschieden.
Allah hat die Schwächen der Menschen und den Zustand und die Fähigkeiten der Menschen beachtet und in seinen Geboten eine solche Flexibilität eingesetzt, damit jeder Mensch, egal ob er ein großes oder ein kleines Niveau an Fähigkeiten besitzt, diesen Geboten Folge leisten kann. Da es diese Flexibilität gibt, sagt Allah, ihr sollt meinen Geboten mit Treue Folge leisten. Das ist also die Schönheit der Lehre des Islams, dass er die Natur der Menschen beachtet und demgemäß eine Lehre präsentiert. Niemand hat also mehr die Kraft und die Möglichkeit, den Einwand hervorzubringen, dass Allah ihm eine andere Natur gegeben hätte und er nicht die Fähigkeit habe, diesen Geboten Folge zu leisten. Er kann nicht sagen, oh Allah, du gebietest mir, dass ich ein sehr hohes Niveau an der Befolgung deiner Gebote an den Tag legen soll, aber mein körperlicher Zustand erlaubt es mir gar nicht, dieses Gebot zu befolgen. Oder mein geistiger Zustand erlaubt es mir nicht. Oder ich habe weitere Schwächen und kann diese Gebote nicht einhalten, gemäß den Geboten und gemäß den Niveaus, die du mir auferlegt hast. Wie kann ich das tun? Nein, diese Möglichkeit besteht nicht, denn Allah sagt, La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Er belastet keine Seele mehr, als sie tragen kann. Und Allah hat also jegliche Ausreden weggeschaffen und die Gebote, die Allah gegeben hat, die Lehre, die Allah gegeben hat, diese sind für die Menschen tragbar und er kann diese Last tragen. Doch je nach er hat keinen Spielraum dafür gelassen, dass die Menschen sagen, wir können diesen Geboten nicht Folge leisten aufgrund unserer beschränkten Fähigkeiten. Der verheißene Messias al-Islam sagt an einer Stelle, dass kein Mensch bereit ist und gezwungen werden kann, etwas zu tun, was gegen seinen Verstand läuft. Deswegen hat Allah in seiner Scharia, in seiner Lehre kein Gebot verlangt, welches der Mensch nicht vertragen kann und tragen kann. Und Allah sagt, er belastet keine Seele über ihre Kraft. Das heißt, alle Gebote sind solche, die jeder befolgen kann. Und die Bedingungen und die Gebote, die Allah geschaffen hat, sind nicht dazu da, dass Allah einfach nur seine Herrlichkeit und seine Kraft vor den Menschen zeigt und die Menschen in Schwierigkeiten bringt, sondern der verheißene Messias al-Islam sagt weiter, dass Allah nicht stolz darauf ist, was er alles geboten hat und dass der Mensch diese Last gar nicht tragen könne, der schwache Mensch. Allah ist erhaben über solche Gedanken, dass er so etwas Absurdes tut. Allah hat also jedem Menschen solche Kräfte gegeben, gemäß denen er die Gebote befolgen kann. Seine Kräfte und gemäß seiner Kraft und gemäß seiner Geduld kann der Mensch, hat Allah verlangt und erwartet, dass der Mensch gemäß diesen Dingen seinen Geboten Folge leistet. Allah ist nicht so wie Menschen, dass sie nur um ihren Stolz zu zeigen oder solche Offiziere, die ihre Untergebenen deswegen beordern, damit sie ihnen Leid zufügen, und wenn sie das nicht tun und nicht befolgen, dass sie sie demütigen, sondern die Gnade Allahs ist unzählig und sehr stark ausgeweitet.
wenn der Mensch diese Gebote befolgt, dann belohnt Allah den Menschen ums Vielfache. Und gemäß seiner Fähigkeit erwartet Allah die Befolgung der Gebote und gibt Lohn. Kann ein solcher Gott, der seine Menschen so sehr gnädig gegenüber seinen Menschen ist, kann es sein, dass der Mensch gemäß seiner Kräfte nicht die Kraft aufwenden soll, um diesen Gebeten Folge zu leisten? Nein, sicherlich. Ein wahrer gläubiger Mensch wird versuchen, dahingehend Bemühungen an den Tag zu legen, und er sollte dies tun. An einer anderen Stelle sagt der verheißene Messias al-Islam, La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Das bedeutet, der verheißene Messias al-Islam erläutert diesen Vers und sagt, dass die Schariat auf Einfachheit beruht und nicht auf Schwierigkeit. Die Scharia verlangt keine schwierigen Dinge, sondern einfache und gut machbare Dinge. Die Scharia gibt euch sanftmütige Gebote. Allah hat also gemäß den Fähigkeiten der Menschen Gebote erlassen und selbst die kleinsten und die größten Grenzen gesetzt, innerhalb derer sich der Mensch in diesen Geboten bewegen kann. Jeder hat gemäß seiner geistigen und seiner verstandsmäßigen Fähigkeiten Grenzen bekommen, dass er in diesen Grenzen arbeiten kann. Außer der Mensch ist ein geistig Kranker oder ist überhaupt nicht ansprechbar, aber selbst jemand, der wenig Wissen besitzt und beschränkte geistige Fähigkeiten hat, hat die Möglichkeit, Allahs Gebote zu befolgen. Allah möchte nämlich, dass jeder Mensch einen Glauben annimmt. Deswegen hat er auch für Menschen, die wenig geistige Fähigkeiten besitzen, Gebote erlassen, die sie dazu führen, dass sie gläubige Menschen werden. Auch wenn ein geistig sehr beschränkter Mensch, wenn er diese Möglichkeit nicht hätte und wenn Allah ihm keine solchen Grenzen gegeben hätte, innerhalb derer er Gebote befolgen könnte, dann wäre es nicht Pflicht für alle Menschen zu glauben. Nur solche Menschen, die fähig sind und die ein gewisses geistiges Niveau hätten, würden dann den Glauben annehmen können. Wenn ein Mensch etwas nicht versteht, dann kann man ihm keinen Vorwurf machen, wenn er dieses Gebot nicht befolgt. Deswegen hat Allah sowohl für geistig sehr beschränkte Menschen als auch für geistig sehr weit entwickelte Menschen, je nach ihrem Niveau, verschiedene Niveaus erlassen. Wenn ein Mensch viel Fähigkeiten besitzt und einer wenig Fähigkeiten besitzt, dann hat er gemäß ihrer Fähigkeiten ihnen Gebote gegeben. Sowohl zum Beispiel auch in weltlichen Dingen sehen wir, dass einige Menschen weit vorangeschritten sind und der eine sehr großen Arbeiten nachgeht und sehr große Fortschritte in der Welt macht. Aber wir sehen auch, dass es Leute gibt, die mittelmäßige Erfolge haben. Und wir sehen, dass es Menschen gibt, die sehr weit zurückbleiben. Dann sehen wir in den Berufen auch, dass der eine die Fähigkeit hat, in einem Beruf weiterzugehen, der andere in einem anderen Beruf nachzugehen. Gemäß seinem Wissen und seiner Bildung gibt es Menschen, die dem einen Fach zugeneigt sind, und es gibt Menschen, die dem anderen Fach zugeneigt sind. Das sind natürliche Dinge. Das sind Dinge, die die Natur des Menschen betreffen, dass er bestimmte Fähigkeiten und bestimmte Neigungen zu verschiedenen zu Fächern und Arbeiten hat und dahingehend versucht, Erfolge zu erzielen.
Wie dem auch sei, kein Mensch ist dem anderen Menschen gleich. Jeder Mensch ist verschieden. Und je nach den Fähigkeiten unterscheiden sich die Menschen. Auch wenn jeder dieselben Möglichkeiten der Entfaltung bekommt, gibt es immer Menschen, die voranschreiten und Menschen, die zurückbleiben. Genauso verhält es sich auch in dem Glaubensbereich. Genauso wie in der Welt passiert es auch in Glaubensdingen, dass es Menschen gibt, die verschieden sind. Menschen, die in der Befolgung der Gebote Allahs weit vorangehen und Menschen, die etwas zurückbleiben. Wir können aber von jedem Menschen verlangen und hoffen, dass alle Menschen glauben können. Aber wir können nicht verlangen und wir können nicht erwarten, und das ist nicht machbar, dass alle Menschen auf demselben Niveau glauben und dasselbe Niveau an guten Werken an den Tag legen. Allah sagt sehr wohl, warum denn die Menschen nicht glauben, und das steht auch im Heiligen Koran, warum die Menschen denn sich selbst ins Verderben stürzen. Aber Allah verlangt nirgendwo im Koran, dass alle Menschen genauso werden sollen wie Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar radiallahu ta'ala anhu, dass alle genauso sind. Und warum denn nicht alle genauso sind? In einer Überlieferung heißt es, dass eine Person zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam und Fragen über den Islam stellte. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete: Du sollst 5-mal am Tag beten, das ist Pflicht. Er fragte: Gibt es auch weitere Gebete? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Nein. Wenn du Nawafil beten willst, dann kannst du das tun. Dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Es ist Pflicht, 1 Monat lang zu fasten. Er fragte: Gibt es weitere Fastentage? Der heilige Prophet antwortete: Nein. Nur wenn du freiwillig fasten willst, darfst du dies tun. Dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam weiter, dass die Zakat Pflicht ist. Er fragte: Gibt es darüber hinaus auch Zakat? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Nein, es sei denn, du möchtest, um einen Lohn zu bekommen, auch freiwillig spenden. Als er dies hörte, sagte er: Bei Gott, ich werde weder mehr machen noch weniger, ich werde genau diese Pflichtgebote erfüllen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam antwortete: Wenn er die Wahrheit sagt, dann könnt ihr glauben, dass er erfolgreich ist. Er ist also erfolgreich, weil er diese Pflichtgebote einhält. Und deswegen gab er ihm die frohe Kunde des Paradieses. Wir lernen also aus dieser Sache, dass der Islam nicht von jedem Menschen verlangt, dass er genauso werden soll und genau einen solchen Glauben haben soll wie Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu oder Hazrat Umar radiallahu anhu. Jeder hat sein eigenes Niveau an Glauben, jeder hat seine eigenen Kräfte und jeder hat seine eigenen Niveaus an Glauben. Hazrat Abu Bakr radiallahu ta'ala anhu hatte neben der Zakat auch sein gesamtes Vermögen für den Islam gespendet. Hazrat Umar radiallahu anhu dachte, ich werde nun Hazrat Abu Bakr übertreffen, und er kam mit seinem halben Vermögen. Aber als er sah, dass Abu Bakr das gesamte Vermögen mitgenommen hatte, sah er, welches Niveau er hatte. Das heißt, selbst in diesen in diesen Bereichen gibt es Ränge. Und man kann nicht verlangen, dass jeder diesen Rang einnimmt. Aber trotzdem wurde gesagt, dass man versuchen sollte, freiwillige Gottesdienste an den Tag zu legen. Selbst, es heißt sogar, dass Nawafil und freiwillige Gottesdienste in der Lage sind, die Schwächen, die man in den Pflichtgeboten an den Tag legte, zu begleichen.
und dass diese Nawafil in der Lage sind, den Glauben der Menschen zu stärken. Aber es wurde nirgendwo gesagt, dass es euch eine Pflicht ist, diese Nawafil zu beten, egal ob ihr die Kraft dazu besitzt oder nicht. Das heißt nicht nur die Nawafil-Gebete, sondern auch die Spenden und auch andere Dinge, die freiwillig sind. Dazu hat Allah die Menschen nicht verpflichtet, sondern gemäß ihrer Fähigkeiten dazu geboten, das zu tun. Da es verschiedene Fähigkeiten gibt, wurde das Geringste und das Wenigste als Pflicht gelegt und nicht von jedem verlangt, dass er die höchsten Ränge an Glauben belegen soll. Selbst ein Mensch, der den geringsten Glauben hat und er kann nicht, wenn er ein kleines Niveau hat, kann er nicht seine Fähigkeiten übertreffen. Deswegen hat Allah gemäß den Fähigkeiten diese Gebote auferlegt und keinem Menschen Schmerzen zugefügt. Der verheißene Messias ﷺ sagt an einer Stelle, dass Allah keinem Menschen Leid zufügen möchte und er nur solche Gebote gibt, die der Mensch verstehen kann mit seinem Geiste, damit er in der Lage sei, diese zu befolgen. Sein Niveau an Geboten ist also so hoch, wie er das Geistige und die spirituelle Möglichkeit besitzt. An dieser Stelle sollte auch klar sein, dass Allah auf unsere Herzen schaut, bis in die Tiefen der Herzen schaut. Es gibt keine Ausreden, die wir aufgrund von unseren beschränkten Fähigkeiten hervorbringen können. Deswegen sollte man wissen, dass man seine Fähigkeiten überprüft und seinen Glauben überprüft und diesen voranbringt. Wir können uns nicht damit begnügen, dass wir den kleinsten Rang annehmen. Selbst der kleinste Rang besteht darin, 5-mal zu beten. Und für einen Mann ist es eine Pflicht, 5-mal am Tag Bajamat zu beten. Die Fastentage sind eine Pflicht. Und wenn die Zakat greift, dann ist diese auch Pflicht. Das ist also das Mindestniveau. Und selbst dahingehend muss man sich überprüfen. Dieses Niveau muss man hervorbringen und sich untersuchen, ob man dieses einhält und befolgt. Wie ich gesagt habe, in diesem Hadith hat dieser Mensch gesagt, dass ich weder mehr tun werde noch weniger. Er hat also versprochen, das Mindestniveau zu befolgen. Aber es gibt viele von uns, die nicht einmal das Gebet gemäß dem Gebot Allahs verrichten, nicht einmal das Pflichtgebet, wie ich gesagt habe, für die Männer ist es Pflicht, Bajamat Namaz zu verrichten, in Gemeinschaft das Gebet zu verrichten. Deswegen sollten Sie immer wissen, dass man Gott nicht betrügen kann. Und so wie man für weltliche Angelegenheit sich bemüht, sollte man sich noch mehr um Glaubensdinge bemühen und seine Fähigkeiten dahingehend einsetzen und versuchen, diese Fähigkeiten auch zu erweitern. Wir sehen auf der Welt, dass schwache Menschen immer nach Stützen suchen, aber da jeder verschiedene Fähigkeiten besitzt, gibt es Menschen, die mehr Fähigkeiten besitzen, die dann nach vorne gehen und voranschreiten, aber es gibt Menschen, die noch mehr Stützen brauchen. Aber wir sehen nicht,
dass sie deswegen zurückbleiben, weil sie erschöpft sind und sagen, dass wir nicht mehr Fähigkeiten besitzen, sondern sie streben danach. Selbst im weltlichen Gesetz kann es passieren, dass einem Menschen mehr auferlegt wird, als er fähig ist zu tragen. Aber in Glaubensdingen gibt es das nicht. Wie gesagt wurde eben, dass das Mindestniveau jeder einhalten kann und es besteht überhaupt keine Frage, ob von dem Menschen mehr verlangt wurde, als er tragen kann. Um einige Sachen zu verstehen, braucht man aber natürlich Stützen. Genauso wie in weltlichen Dingen braucht man auch diese Stützen im Glauben, und die schwachen, gläubigen Menschen sollten diese Stützen suchen, genauso wie ein schwacher Schüler mehrmals versucht, seinem Lehrer Fragen zu stellen, um die Dinge zu verstehen, und mit der Bemühung des Lehrers schafft er es, sich weiterzuentwickeln. Aber wenn der Lehrer ihm nicht hilft, dann kann er nicht voranschreiten. Doch solche Lehrer, die nicht helfen, sind nicht in der Lage, ihren Pflichten nachzugehen, sondern sie erfüllen ihre Pflichten nicht und sie sind nicht treu ihren Aufgaben gegenüber. Doch die Lehrer, die wir für den Glauben haben, auch diese möchte ich darauf hinweisen. Also unsere Murabbiyan und Muballighin und Menschen, die Wissen besitzen, dass Allah ihnen verschiedene Fähigkeiten gegeben hat und ihre Fähigkeiten erweitert hat. Und sie sollten diese Fähigkeiten richtig einsetzen. Und gemäß ihren Fähigkeiten sollten sie auch die Fähigkeiten der schwachen Menschen erhöhen, auch was ihr Wissen angeht. Denn das ist als Dankbarkeit von ihrer Seite für die Fähigkeiten, die sie von Allah bekommen haben. Wenn sie nicht dankbar sind, dann wird der Mensch zu einem sündigen Menschen. Deswegen sollen die Murabbiyan und Muballighin und weitere Waqfine Zindagi, die das Wissen über Glauben besitzen, sich sehr stark darum bemühen, dass sie Stützen werden für andere Menschen, diese nach vorne bringen und diese erhöhen, dass sie das Niveau dieser Menschen erhöhen und ihnen helfen, ihr Niveau zu erhöhen, oder die Ränge, die sie eingenommen haben, diese Menschen, diese schwachen Menschen, dass sie ihren Rang und ihre Fähigkeiten versuchen zu erhöhen. Das ist eine Sache, die den Glauben der Menschen stärken wird, als auch den Fortschritt der ganzen Jamaat beschleunigen wird. Die Muballighin und Murabbiyan wurden von Allah auferlegt und ihnen wurde auferlegt, dass ihr aufgrund eures Wissens mehr Fähigkeiten besitzt und sie sollten sich um ihre Mitbrüder kümmern und deren Wissen und deren Fähigkeiten erweitern, wie Allah sagt: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. Es sollte von euch ein Volk geben, eine Gruppe geben, die die Aufgabe haben, andere Menschen zum Guten aufzurufen. Durch die Gnade von Allah sehen wir auf der ganzen Welt, dass es Jamiat Ahmadiyya in verschiedenen Ländern gibt, in welchen religiöses Wissen gelehrt wird und die Muballighin daraus hervorgehen. Ihre Aufgabe besteht darin, dass sie sich um die Erziehung der Jamaat kümmern. Sie haben
das Wissen sich nicht angeeignet, um ein paar Reden zu halten oder um ein paar Leuten den Islam zu lehren, sondern ihre Aufgabe ist es ununterbrochen, sich diesen Aufgaben zu widmen. Das ist ihre Pflicht, dass sie eigene Mitbrüder erziehen, dass sie den Glauben dieser Menschen stärken und ihnen sagen, wie man den Glauben stärken kann, dass sie ihnen Tipps dazu geben, dass sie ihre Fähigkeiten erweitern, als auch die ganze Welt zum Guten einladen, neue Wege zeigen, um zum Guten zu kommen. Es gibt viele erfahrene Menschen und sagen, dass es nicht so viel Arbeit gibt und dass sie alles tun, was ihnen gegeben wurde. Das ist falsch. Das ist nicht richtig. Das sind Ausreden, die diese Menschen hervorbringen. Es gibt Menschen, die nicht sich um ihre Aufgaben kümmern, sondern mehr zu Hause Zeit geben und sich mehr um zu Hause kümmern. Es gibt Menschen, die sich mehr um ihr eigenes Wesen und ihre eigene Person kümmern. Und wenn es solche Menschen gibt, auch wenn sie wenig sind, wenige solcher Murabian, aber trotzdem, sie laufen 3-mal in der Woche in Märkten rum und kaufen ein für sich. Ich rede nicht nur von neuen, durch die Gnade von Allah gibt es viele neue Murabian, die große Opferbereitschaft zeigen und mit einem Eifer arbeiten. Mögen sie immer so weiterarbeiten durch die Gnade von Allah. Die meisten von diesen kümmern sich auch um ihre Zeit. Aber die alten Erfahrenen, wie ich gesagt habe, sie sollten mehr sich darum kümmern, dass Allah ihnen Fähigkeiten gegeben hat, Wissen gegeben hat und ihnen Pflichten auferlegt hat. Sie sollten diese richtig nutzen. Und sie sollten diese auch dafür nutzen, die Fähigkeiten der Mitglieder der Jamaat als ein guter Lehrer hervorzukommen und diese zu erhöhen. Denn Allah wusste, dass jedes Nizam verschiedene Menschen braucht, um dieses zu führen. Deswegen sagte Allah, dass einige von euch so sein sollten, dass sie ihren Glauben und ihr religiöses Wissen stärken und anderen, die es beibringen für die ganze Welt, dieses verwenden. Und die Waqfine Zindagi haben sich beschlossen, aus eigenen Stücken heraus beschlossen, sich dafür zu widmen für diese Aufgabe. Dieses Wissen und dieses Angebot der Widmung erwarten von ihnen, dass sie die Pflichten auch erfüllen, die ihnen gegeben wurden. Es ist richtig, dass nicht jeder gleich ist in diesem Wissen und in diesen Fähigkeiten. Jeder hat seine eigenen Fähigkeiten. Jeder kann nicht gleichermaßen dem anderen Gutes Nützliches geben. Jeder kann nicht gleichermaßen andere Fähigkeiten erhöhen. Jeder hat individuelle Fähigkeiten, Wissen sich anzueignen und dieses weiterzugeben. Aber je mehr Fähigkeiten sie besitzen und wie so groß ihre Fähigkeiten auch sein mögen, sie sollten sich darum bemühen, das höchste Niveau dieser Fähigkeiten einzusetzen. Und wenn jeder dies mit Seriosität versuchen wird, dann werden wir nützlich sein für unsere schwachen Brüder und dann werden wir auch das gesamte Niveau der ganzen Jamaat erhöhen. Die Waqfine Zindagi und vor allem Murabian haben eine große Verantwortung.
Und sie können eine große Rolle spielen dahingehend für die Erweiterung der Fähigkeiten der Mitglieder der Jamaat. Genauso die Amtsinhaber. Die Mitglieder der Jamaat machen sie zu Amtsinhabern, weil sie denken, dass diese Personen, denen wir dieses Amt geben möchten, dass sie bestimmte Fähigkeiten besitzen, bestimmtes Wissen besitzen, Vernunft und Geist besitzen, das besser ist als unseres. Und ich denke, dass die Wähler das denken sollten, denn ohne diesen Gedanken können sie gar nicht treu sein in der Wahl. Das ist das mindeste Niveau an Gedanken, das sie haben sollten. Dass der Amtsinhaber, den sie wählen, dieses Niveau besitzt. Dann würde niemals ein Amtsinhaber gewählt werden, der nur für sein Amt gewählt wird. Es ist auch eine Pflicht für die Amtsinhaber, dass sie den Fortschritt der Jamaat weiterbringen und erhöhen, ihre Fähigkeiten erweitern, damit auch ihre Fähigkeiten sich erweitert werden und jede Person sich weiterentwickelt. Was Tarbiyat angeht, dann ist es die Aufgabe des Sekretariat Tarbiyat und des Sadr Jamaat und der gesamten Amla, dass sie durch ihre Vorbilder sich um die Erziehung anderer kümmern. Zum Beispiel das Hören von Khutbat oder Durus oder die Beteiligung an Jamaat-Programmen, damit die spirituelle und wissentliche Entwicklung stattfindet. Die Menschen zu diesen Programmen zu führen und in den Khutbat und Jalsas davon Nutzen zu tragen und ununterbrochen die Jamaat-Mitglieder daran zu erinnern. Das ist die Aufgabe der Amtsinhaber. Das ist zum einen die Aufgabe der Murabian, als auch die Aufgabe der Amtsinhaber und der gesamten Amla-Mitglieder. Es gibt einige Murabian, die auf eine gute Art und Weise dieser Aufgabe nachkommen. Sie notieren sich, nehmen Notizen aus meinen Freitagsansprachen und in ihren Drus und in ihren Programmen nehmen sie diese Notizen und sprechen darüber. Und die Mitglieder der Jamaat nehmen gute Dinge mit und viele schreiben mir dann auch, dass wir durch das und durch diese Dinge uns erweitern konnten in unserem Wissen. Und wir die Möglichkeit bekommen haben zu erfahren, wie man dies oder jenes tun muss und dass wir unsere Schwächen beseitigen konnten. Aber wenn auch die Amtsinhaber dies tun würden und die anderen Verantwortlichen, und wenn sie denken, dass sie ein Zitat des Verheißten Messias al-Islam vorgetragen haben oder die Leute, die Khutbah hören, deswegen müssen wir persönlich nichts mehr machen oder in unseren Veranstaltungen diese nicht wiederholen und daran erinnern, dann ist es falsch. Das ist eine falsche Vorgehensweise. Die auch mit der Absicht zu denken, dass der Kalif etwas gesagt hat und wir deswegen nichts mehr sagen brauchen und das nichts bewirkt, das ist auch falsch. Das ist ein falscher Gedanke. Es ist ihre Pflicht, immer wieder daran zu erinnern. Die erste Sache ist, dass einige Menschen gar nicht verschiedene Dinge verstehen in der Freitagsansprache. Ich versuche, die Zitate des Verheißten Messias al-Islam auch vereinfacht zu erklären. Aber trotzdem habe ich die Erfahrung gemacht, dass einige Menschen sagen, dass sie das nicht verstanden haben.
oder dass sie etwas anderes verstanden haben, was überhaupt nicht stand. Deswegen ist es die Pflicht, dass man das vereinfacht auf eine gute, schöne Art und Weise in den Majalis darlegt und darstellt, damit auch solche Menschen, die wenig Wissen besitzen, dies verstehen. Auf jeden Fall braucht man Stützen und die Verantwortlichen haben die Aufgabe, zu Stützen von schwachen Menschen zu werden. Viele Menschen schreiben mir auch, dass sie die Freitagsansprache 2- oder 3-mal gehört haben und danach erst verstanden haben, was gemeint war. Aber nicht jeder kümmert sich selbst darum. Deswegen sollten solche Menschen, die verantwortlich sind, die sich aufgeopfert haben, Waqf gemacht haben für den Dienst an die Jamaat und die die Aufgabe besitzen, zu Stützen von Schwachen zu werden, diese sollten sich immer mehr darum bemühen. Wir haben eben über das Namaz bei Jamaat gesprochen, dass dies eine Pflicht für die Männer ist. Und ich habe sehr oft dahingehend auch aufmerksam gemacht, wenn die Menschen, die regelmäßig kommen, zu Stützen für andere werden, egal ob sie Amtsinhaber sind oder nicht, dann kann man da auch viel bewirken und zu Stützen für andere werden. Also Muslim radhiyallahu anhu hat auch über dieses Thema gesprochen und gesagt, dass er einmal zum Isha-Gebet kam in der Moschee und sah, dass dort nur 2 Reihen gebildet waren in Qadian. Und also Muslim sagt, ich sagte, die Leute sollten auch versuchen, die Nachbarn mit zu bringen. Und also Muslim sagt, ich sah dies und jeder weiß, dass Namaz eine Pflicht ist. Aber was fehlte, war, dass sie nicht mehr wussten und dass sie schwach wurden und ihre Fähigkeiten deswegen schwach wurden. Auch die Erinnerung ist also wichtig, um die Fähigkeiten zu erweitern. Die gute Anwesenheit in den Moscheen oder eine bessere Anwesenheit in den Moscheen zeigt also, dass man mehr getan hat dafür und nur die Schwäche. Es war nicht die Unmöglichkeit zum Gebet zu kommen, welche eine schlechte Anwesenheit hervorrief, sondern es war die Schwäche der Menschen. Sie wussten nicht, was die Bedeutung davon ist. Und deswegen ihre Fähigkeiten sich dann auch beschränken. Man kann also mit wenig Mühe, kann man schon weiterkommen. Deswegen in den letzten Tagen habe ich vor allem auf ein paar Tarbiyat-Dinge aufmerksam gemacht, im Imam Sahib Ataul Mujib Rashid Sahib. Und ich hatte ihm auch gesagt, dass sie versuchen sollten, dass man sich gegenseitig dahingehend unterstützt, in die Moschee zu kommen. Die Nachbarn sollen wechseln mit ihren Autos und können andere mitnehmen. Jeder soll drankommen und es gibt auch Menschen, die dies schon tun. Ein Ahmadi aus Gillingham sagte, dass sein Freund auf dem Fajr-Gebet 10 Minuten vorher anruft und sagt, dass er gleich bei ihm sein wird und er soll bereit sein, wir fahren zum Fajr-Namaz. Wenn man so sich gegenseitig unterstützen würde, dann würde die Anwesenheit in den Moscheen viel größer werden. Deswegen sollte man immer wissen, dass nicht jeder gleichermaßen Nutzen davon zieht, sondern er braucht Erinnerungen. Er muss erinnert werden daran, wie ich gesagt habe. Jeder Mensch
versucht, gemäß seiner Fähigkeit die Dinge zu verstehen. Einige Menschen versuchen dies selbst, andere brauchen mehr Stützen und versuchen dann besser zu werden. Und für andere muss man selbst zu einer Stütze werden. Und damit man sowohl Fortschritte im Individuellen macht, als auch in der ganzen Jamaat Fortschritte macht. Deswegen sollte das Nizam Jamaat und sollten die Mitglieder der Jamaat ihre Pflicht erfüllen und andere mitnehmen. Man sollte auch die Aufmerksamkeit immer während der Khutbah aufrechterhalten. Ich habe gesehen, dass während der Khutbah auch manche dann gähnen und nicht nur gähnen, sondern manche auch einschlafen und auch ihre Nachbarn dazu bewegen, sie aufzuwecken. Es gibt auch solche Menschen. Es gibt auch solche, die nicht richtig hören können und nicht richtig verstehen können. Es gibt solche, die in ihren eigenen Gedanken versunken sind. Solche verschiedenen Menschen. Und wenn sie denken, dass sie alles verstanden haben, dann ist es falsch, nur weil sie da waren. Für sie ist die Erinnerung auch sehr wichtig. Wie ich gesagt habe, diese Erinnerung muss dann später hinterher passieren. Während der Jalsa gibt es Menschen, die Nari machen, weil andere vielleicht schlafen oder weil sie selber schlafen. Aber einer Rede zuzuhören oder einer Khutbah zuzuhören und diese zu verstehen und diese in sich aufzunehmen und diese zu befolgen, das alles ist von großer Bedeutung und jeder muss nach seinen Fähigkeiten dies tun. Und wenn man stetig daran erinnert, dann werden die Fähigkeiten auch besser. Der Islam hat es auch für die gläubigen Menschen zur Pflicht gemacht, dass die Menschen versuchen, andere mitzuziehen. Nicht nur Amtsinhaber und Murabbiyan sind dazu verpflichtet, zum Gebet mitzubringen, ist auch eine Aufgabe, die man gemeinsam tun soll, auch in der Umgebung von Beit al-Fazl und Beit al-Fudu sollte man dies versuchen. Und wenn man seine Nachbarn dazu aufrufen würde, würde die Anwesenheit auch stärker werden. Und das ist auch wahre Brüderlichkeit und wahre Liebe, dass man für andere Menschen auch aufmerksam ist und diese dazu aufruft. Allah hat es den Gläubigen auch zur Pflicht gemacht, dass sie nicht nur alleine voranschreiten, sondern ihre Mitbrüder auch mitnehmen und ihnen sagen, kommt und nehmt mit, dass man die Schwächen, die Schwachen auch mitnimmt, mitträgt. Diese Aufgabe macht die Menschen selbst auch dazu fähig, von dem Lohn Gottes zu profitieren. Wenn man andere mitnimmt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, dass solche Menschen, die anderen zum Guten führen, genauso Lohn bekommen, wie solche, die diese gute Tat selbst gemacht haben. Das heißt,
Jemand, der selbst das Ba-Jamaat-Namaz verrichtet, bekommt seinen Lohn um das 27-fache höher, aber wenn er andere mitnimmt dazu, dann bekommt er den Lohn dieser Menschen auch für sich. Zum Beispiel, wenn eine Person 3 weitere Personen zum Gebet mitnimmt, dann bekommt er in diesem Namaz um ein 108-faches höheren Lohn, als wenn er nur selbst zum Gebet kommen würde. Schauen Sie, welche Möglichkeiten Allah uns gibt, uns mit Segnungen zu überschütten. Deswegen sollte jeder von uns selbst, nicht nur selbst, sich in den Glaubensdingen voranbringen, sondern auch andere. Und wenn jeder mit diesem Gedanken arbeiten würde, würden wir nicht nur die Fähigkeiten anderer erhöhen, sondern unsere eigenen Fähigkeiten auch erhöhen, dass wir nicht an einer Stelle stehen bleiben wollen, sondern Fortschritte machen wollen. Und die Segnungen Gottes in uns aufnehmen wollen. Dies würde auch den allgemeinen Fortschritt der Jamaat auf eine revolutionäre Weise ändern. Möge Allah uns alle dazu befähigen, dass wir unsere Fähigkeiten erhöhen und die Segnungen Allahs in uns aufnehmen. Ich werde nach dem Gebet 2 Nawazil Nazaraib verrichten. Jinanul Ani Sahib aus Syrien, die in der Türkei lebte, sie ist am 23. Januar 2015 im Alter von 57 Jahren verstorben in Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sie wurde 1958 im Januar geboren und vor der Ahmadiyyat machte sie sich auf der Suche und lernte viele religiöse Gruppen kennen, aber nirgendwo fand sie Ruhe. Sie betete sehr stark und 1994 lernte sie MTA kennen durch Liqam al-Arab. Durch diese Programme hat sie wirklich Ruhe bekommen und dann hat sie verschiedene Fragen an Hazrat Khalif Masih Rabi geschickt, die dann auch beantwortet wurden. Und in Liqam al-Arab hat Hazrat Khalif Masih Rabi durch seine Antworten einen tiefen Eindruck auf sie hinterlassen. Und in dem Jahre 1995 hat sie dann zusammen mit ihrem Mann bekannt gegeben, dass sie Ahmadi ist. Und auch ihre Tochter war dabei. Und sie musste von ihrem Vater verschiedene Dinge sich anhören, aber ihr Mann und ihre Kinder nahmen auch die Ahmadiyyat an. Die Marhuma war eine sehr einfache und sehr gute Frau, die Namaz und Tahajjud verrichtete und hilfsbereit war. Sie hat in Syrien und der Türkei für die Lajna Mailand, für die Erziehung der Kinder viel getan und ihnen die Liebe zum Khilafat und zum Nizam Jamaat beigebracht. Sie war Sadr Lajna Maila dort in einer Stadt. Und dann, als sie zur Türkei kam, wurde sie auch zu Sadr Lajna dort ernannt in einer Stadt und bis zuletzt war sie Sadr Lajna und hat einen Mann und 3 Kinder hinterlassen. Sie sind alle aufrichtige Ahmadis. Sie war Musia. Sie hatte Wasiyyat gemacht, aber aufgrund der Zustände in Syrien gibt es keine und die Karpeldas soll ihr Wasiyyat akzeptieren. Der Sohn Ali Jabbar Sahib sagt, dass sie das Namaz verrichtete und auch andere immer dazu aufrief. Und sie sagte, dass man die Liebe zum Schlaf opfern soll für die Liebe des Tahajjud. Und sie sagte, dass ihr auch
immer das Wusu machen sollten für das Namaz, warten sollt, als ob ihr wartet für das Mulakat eines geliebten Menschen. Mohammed Sharif Sahib aus der Türkei schreibt, dass sie immer von der Liebe zu Allah, zum Propheten, zu Vers Messias und zu den Kalifen sprach und immer darüber sprach. Und sie wünschte es sehr, dass man den Erwartungen des Vers Messias al-Islam folgen soll. Und sie endete immer mit einem Koranvers oder einem Hadith oder einem Wort des Vers Messias al-Islam. Frau Fatma Juma Saiba schreibt, seitdem sie Bett gemacht hat, hat diese verstorbene Frau mir sehr viel beigebracht und mich niemals verlassen. Und immer wenn sie ein Kind sah, welches den Koran rezitierte oder das Qasida rezitierte, hat sie ihm Geschenke gegeben. Sie schreibt, als wir das letzte Mal sie trafen, sagte sie zu uns, ich ermahne euch, dass ihr immer dem Kalifen der Zeit gehorchen sollt. Möge Allah die Ränge in der Verstorbenen erhöhen und ihre Kinder und ihre Nachkommen immer aufrichtig mit der Jamaat verbunden bleiben lassen und ihnen die Kraft geben, dem Islam und der Ahmadiyyat zu dienen, so wie es ihr Wunsch war, dass in ihren Nachkommen immer der wahre Islam etabliert bleibt. Das zweite Janaza ist von Habiba Saiba aus Mexiko. Sie ist am 19. Januar 2015 im Alter von über 100 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sie hat im Juni 1914 die Ahmadiyyat akzeptiert und sie lernte das Namaz und sie hat erst im hohen Alter das Namaz gelernt und den Islam akzeptiert und sie lernte das Namaz sehr spät im hohen Alter und betete immer und sie verstarb auch nach dem Gebet oder während des Gebets. Sie wurde in Mexiko, in Chiapas State, geboren, in einer katholischen Familie und sie wurde dort in Mexiko geboren. Ihr Vater war ein berühmter Priester, der dann von der katholischen Kirche in die evangelische wechselte und er wurde getötet von Menschen dort aufgrund seiner religiösen Zugehörigkeit. Und im Jahre 1996 hat ihr Enkel den Islam akzeptiert und der Mann dieser alten Frau nahm auch die Ahmadiyyat an und ihre Kinder alle und ihre Enkel sind Ahmadi-Muslime. Möge Allah die Ränge der Verstorbenen erhöhen und ihre Nachkommen immer mit der Jamaat der Ahmadiyya Muslima verbunden bleiben lassen und ihnen die Kraft geben, in ihre Fußstapfen zu treten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.